Hallöchen zusammen, Rupi hier, schön, dass ihr wieder reinschaut. Boah, endlich ein paar Minuten Ruhe und die gönne ich mir jetzt hier, um endlich mal dieses, naja, neu kann man jetzt auch nicht mehr sagen, aber eines der Neuheiten von Spin Master, nämlich den neuen DreamWorks Dragons Race to the Edge Toothless and Hiccup Armored Dragon auszupacken. Hier auch in der neuen Verpackung, ziemlich aufwendig aufgemacht. Auch nicht ganz billig dieses Set. Also das ist schon eine Deluxe-Nummer, ne? Und ich weiß nicht, wie es euch geht. Ja, mir geht es zumindest so. Egal, was ich momentan zum Thema Dragons von Spin Master in die Hand nehme. Egal was. Ich habe immer das Gefühl, als hätte ich genau das vor kurzem erst ausgepackt, ne? Ihr wisst, was ich meine, ne? Denn auch in diesem Set hier haben wir eigentlich bis auf ein paar Gimmicks nicht wirklich was Neues. Ich wollte eigentlich unter meinen gefühlten zig 100 ohne Zahnfiguren die Figur raussuchen, welche der hier am ähnlichsten kommt, wenn nicht sogar genau die gleiche, aber mir ist das ganz ehrlich viel zu anstrengend und ich mag auch nicht mehr vergleichen, denn bei den vielen Vergleichen bei den DreamWorks Dragons von Spin Master, da vergeht dir eigentlich echt der Spaß, ne? Weil es ist fast immer dieselbe bumsgerade Form, wenn ich es mal so sagen darf. Und man findet auch immer wieder genau die Sachen, die man schon zigmal kritisiert hat. Und es wurde jetzt auch hier bei der neuen Figur nichts verbessert, ne? Das macht doch ein bisschen nachdenklich. Aber lange Rede, lasst uns das Ding hier auspacken. Und ihr wisst ja, ne, mittlerweile sind ganz viele neue Figuren erschienen. Soll ich neue sagen? Kann man da neue sagen? Nicht wirklich, oder? Halt wieder die ganzen Drachen, die ihr schon habt, in einer, ja, alternativen Bemalung. Man muss auch nicht auf Teufel komm raus alles haben. Das ist zumindest meine Meinung. Okay, let's unboxing, Leute. Okay, wisst ihr was? Jetzt habe ich gerade überlegt, ob ich mein Vorwort löschen soll und nochmal neu aufnehmen, aber ich lasse es drin. Ihr habt es ja gehört, weil es klingt ein bisschen frustriert. Frustriert möchte ich jetzt eigentlich gar nicht klingen, bin ich eigentlich auch gar nicht. Denn ich habe im Prinzip keine Erwartungen, aber selbst wenn du noch so wenig Erwartungen hast von Figuren, von Neuheiten, hast du halt das Gefühl, du kaufst den ohne Zahn wirklich zum 10. Mal, ne? Ich denke mal, das kann jeder verstehen, das kann jeder, der die Figuren hat, nachvollziehen. Und ja, das ist halt nicht nur ein bisschen, sondern das ist tierisch langweilig. Zumindest ist das halt meine Meinung, ne? Auch wenn du noch so ein Hardcore-Drachenzähmen-Sammler bist, mit der Zeit wird es halt doch recht öde, ne? Und es gibt ja von diesem Set hier auch noch Hakenzahn und Rotzbacke, auch mit einer Sound, mit einer Sprachfunktion, wie wir es hier haben, aber ja, es sind halt auch nicht wirklich Neuheiten, wenn man es mal ganz nüchtern betrachtet, ne? Aber ansonsten hier wirklich, also die Box ist schon sehr beeindruckend, wie ich schon eingangs sagte. Wartet mal, ich messe das Ding hier mal aus. Wir haben hier eine Breite von 38 cm, also eine riesen Box. Wir haben hier eine Höhe von knapp 25 cm und eine Tiefe von 8,5. Ne? Also mein lieber Scholli, das ist schon Brummer, dieses Teil. Das ist schon eine Ansage. Und extrem aufwendig verpackt, ne, mit dieser abgeknickten Ecke hier oben und das neue Design und dann auch noch das Teil, was hier vorne hoch steht. Gut, alles wunderbar gemacht. Dann auch noch hier ein extra Hinweis, Push Button and Tilt Me, was sie übrigens hier an der Seite übersetzt haben. Taste drücken und mich neigen, denn dann hören wir Geräusche von ohne Zahn bzw. von Hicks. Ja, und was ich auch noch sagen möchte, ich finde es sehr, sehr schade, dass die Figuren nicht mit einer deutschen Sprachausgabe auf den Markt gekommen sind. Ihr kriegt also nur die englischen Originalstimmen, was ich wirklich ja echt schade finde, denn mir gefallen die deutschen Originalstimmen fast ein bisschen besser. Hicks klingt im Englischen, wenn er mich fragt, ein bisschen komisch.
Also da gefällt mir die deutsche Stimme um einiges besser. Und wenn man dann noch diesen, ja, Hamburger Akzent gewohnt ist, ne? Von Grobian und von Haut drauf, dann ist das echt ein bisschen schade. Aber so gesehen, ich denke mal, von Hicks haben wir nicht allzu viele Rufe und das kann man schon verkraften. Also, ich denke, zur Verpackung selber brauche ich gar nicht mehr groß zu sagen. Ist klasse gemacht, sieht aus wie alle anderen. Hier Toothless and Hiccup, Armored Dragon, also gerüsteter Drachen. Und hier steht es auch, ne? Nur in englischer Sprache. Auf der Seite wieder Hicks mit Drachenauge und ohne Zähnchen mit dem Titel, liebe Zeit, guckt es euch an, Armored Dragon ist TM. Das ist ja Hammer. So, auf dieser Seite, da haben wir nur noch ein paar Sprachen. Und auf der Rückseite, hier haben wir keine weiteren neuen Drachen. Obwohl man dieses Feld hier locker füllen könnte, so viele Neuheiten sind erschienen und kommen auch noch. Ansonsten haben wir hier nur die Warnhinweise. So, und jetzt lasst uns dieses Bild hier mal ein bisschen angucken. Wir sehen hier Hicks mit seinem Fluganzug. Wobei mich das irgendwie ein bisschen an Lego erinnert. Was zum Teufel, oder? Weiß ja auch nicht. Und wir haben hier vor allem irgendwie einen komplett anderen ohne Zahn. Ne? Schaut euch mal dieses Gesicht an, diesen Kopf. Der wirkt hier total rund, ja? Mit richtig schönen großen Augen. Die Zähne sind hier weiß bemalt, die Rüstteile wirken hier komplett silbern, fast wie Chrom, ne? Wie so eine Metallgeschichte. Hier sehe ich auch ein Kniegelenk von Hicks, okay. Und dann sehe ich vor allem hier hinten diesen blauen Schweif. Und hier hat man anscheinend irgendwie den Totenkopf rausretuschiert, oder ist der jetzt allerdings schwarz? Zudem wirkt dieses Schwanzteil transparent. Wie auch immer, auf jeden Fall dürft ihr euch auf diese Grafik 0,0 verlassen. Denn ohne Zähnchen prägt euch das Gesicht ein. Sieht tatsächlich so aus. Ne? Kein runder Kopf, keine goldig großen Augen, sondern eben die normalen Augen. Und eher ja, einen ovalen Kopf, eher ein bisschen spitzig nach vorne endend. Der Schweif ist hier übrigens ganz normal rot mit dem Totenkopf. Jetzt muss ich nochmal geschwind was gucken. Ah ja, seht ihr das, dass hier auch dieses Lederzeug bemalt wurde? Kann man sehen hier, dieses Braun, was hier entlang läuft. Ja, und das hat man hier wieder nicht gemacht. Ne? Nur hier vorne die beiden Bänder. Ansonsten seht ihr das hier alles schwarz. Hier, guckt es euch an. Schwarz bis nach hinten. Mann, Spin Master, echt. Ich finde es so, ne? Echt schade. So, also ich packe das Ding jetzt hier mal in aller Ruhe aus. Vielleicht lasse ich diesen Part auch ein bisschen schneller laufen. So. Alles klar. Wenn ich Glück habe, habe ich hier jetzt alles geöffnet. Okay. So. Klappe offen. So sieht es dann aus. Okay. Ich würde halt gern dieses ganze Gedöns hier rausnehmen, wenn es geht. Mal gucken. Oder haben sie es hier auch noch mit reingemacht? Ja, funktioniert. Alles klar. Ah, hier ist noch festgeklebt. Jawohl. Noch ein Kleber mehr. Ja, wunderbar. Verpackt für alle Ewigkeit, ne? So. Hier ist auch noch eine Beschreibung drin. Gut, schauen wir uns gleich an. Und was ist das hier? Extra hier eine Service-Nummer, riesengroß beigelegt. Ja, Hammer, cool. Ist eine kostenlose Nummer, eine 0800er Nummer. Wenn ihr Reklamation habt, dann ruft bei denen an, sagt es denen. Denn Spin Master ist sehr daran interessiert, dass ihr nur die besten Sachen bekommt. Die besten Sachen, die bestbemalten Sachen, ne? Ja. Okay, ja, schauen wir uns gleich an. Ich tue die Verpackung mal hier auf die Seite. Dann lasst uns mal dieses Manual angucken. Die Bedienungsanleitung. So. Also, hier haben wir einiges dabei. Nämlich zum einen Hicks mit Helm. Können wir also
abnehmen, dann sein Fluggerät hinten, okay, dann selbstverständlich ohne Zahn, Jubel, Jubel, ein Geschoss. Wir haben die Rüstung für den Kopf, für den Rücken und für die Beine, Vorder- und Hinterbeine. Okay, alles klar. Was haben wir innen noch drin? Das ist schon echt nobel. Oh, guckt euch an. Sogar das Fach, wie ihr die Batterien reinsetzen könnt. Ihr braucht die kleinen Batterien, wenn es denn stimmt. Dann hier, ne, die Töne. Ohne Zähnchen hat einen Stachel, einen Rückenstachel, den ihr drücken könnt und dann wird er entsprechend Geräusche machen. Hier steht es auch, für Sprachgeräusche Taste drücken und wir können ihn auch drehen. Das heißt dieses Tilt. Und hier steht für Drachengeräusche Drachen nach rechts oder links neigen. Dann hören wir zusätzliche Geräusche und hier zeigen sie uns noch, wie die ganzen Rüstungsteile hier angebracht werden. Okay, bei Hicks auch. Fluganzug und Helm. Und Hicks können wir dann auch noch auf ohne Zahn setzen. Und hier steht dann noch letztendlich, wie die Flamme, dieses Projektil hier eingelegt wird und verschossen, nämlich durch Drücken des Kopfes. Dann löst sich das Teil. Ja, schön. Also das ist schon nobel. Eine extra Bedienungsanleitung hier dabei. Ja, und da ich heute so gemütlich unterwegs bin, wundert euch nicht, wenn ich dieses Unboxing in 2 Teile mache. Oder vielleicht werden auch 3 draus. Keine Ahnung. Wir werden es ja sehen, ne? Gut, also es ist wie üblich hier festgemacht. Hier unten und hier hinten. Gut, das brauche ich jetzt nicht hinten öffnen. Das schneide ich einfach hier durch. Einmal und dann hier vorne. Zack, und schon haben wir ohne Zahn. Oh, und hier sehe ich in der Verpackung ein Loch, denn da seht ihr die Gebrauchsanweisung. Nicht, dass ihr die Verpackung einfach wegwerft und kommt dann nicht klar, ne? Aber ihr seht es ja hier bei mir, beim Opi, dann wisst ihr Bescheid. Gut, und heute brauche ich auch nichts großartig hier vorsichtig ausschneiden, wegschneiden, denn das schmeiße ich tatsächlich weg, ne? Schade drum, aber ich schmeiße es tatsächlich komplett weg. Wenn ihr es wieder verkauft, dann empfehle ich euch Folgendes. Wartet mal, das hier schneide ich auch noch auf. Zack. Und das hier. Zack. Macht euch die Verpackung so, dass ihr es flach hinlegen könnt. Ne? Die ganzen Ecken könnt ihr ja dann später wieder mit einem Tesa-Band ankleben. Alles halb so wild. Dann guckt nach so einem Cuttermesser, aber nach Möglichkeiten, wenn ihr zu jung seid, nicht alleine machen. Lasst einen Erwachsenen machen. Okay? Nicht alleine machen. Bitte. Nicht, dass er euch schneidet. Das wäre gar nicht gut. Okay? Gut. Dann könntet ihr euch die Mühe machen und quasi hier so drumrum schneiden. Ja, hier ansetzen und drumrum schneiden. Wer meine Videos sieht, der hatte schon öfters gesehen. Ich mache es mal hier bei Hicks. Ja, kann man so machen. Denn dann müsst ihr nichts kaputt reißen. Ihr könnt so ein bisschen schneiden. Könnt hier ein bisschen anheben, das Teil, und Hicks dann rausholen. Ja, und wenn es nicht zu weit aufgeschnitten ist, dann kann man auch wieder reinstecken. Und dann hat man das nicht unbedingt wie neu, aber man hat es eben noch in der Originalform drin. So, und dieses Mal haben sie wirklich jedes einzelne Teil hier extra reingegossen. Ja, das wäre mir also letztendlich viel zu aufwendig. Aber wie schon gesagt, Sammler, die die Figuren rausholen und dann vielleicht wieder zurückstecken möchten, die machen das so. Also ich werde es hier definitiv nicht mehr machen. Ich hole die Figuren jetzt einfach mal so raus. Ich reiße das halt auf, was sie nicht machen. So, hier haben wir unseren Hicks. Ach Gott, ist der weich. Ach du liebe Zeit, ist der weich. Ah, das ist ja klasse. Ah, das ist ja Gummi. Das ist ja gar kein Plastik mehr. Das ist ja richtig Gummi. Ja, Hammer. Okay. Gut. Ja, das finde ich jetzt wieder mega cool. Totales Gummi. Nur der Körper ist aus Plastik. Der Rest ist Gummi. Hammer. Also, schauen wir uns auch gleich an. Dann hier die ganzen Knochen. Aufpassen, wenn er auspackt, ne? Dass euch da nichts verloren geht. Seht ihr, mir rutscht auch schon von der Hand. Gucken wir uns auch noch gleich näher an. Lege ich auf die Seite. Okidoki, dann haben wir hier noch die Flamme, die blaue Flamme und hier natürlich das Hauptteil. Der Rückenpanzer.
So, seht ihr das? So meine ich das. Auch mal rausnehmen. Okay. Ja, das ist ein härteres Plastik als Hicks, ne? Interessant. Also die Teile schauen wir uns alle ganz genau an. Auf die Seite. Okay, dann fange ich hier mal mit dem unspektakulärsten an, nämlich einem Beinschutz, einer Beinschiene von Ohnezahn. Hier, so sieht es irgendwie aus. Da sind so Lücken dazwischen. Ja, wie auch immer das zustande kam, wie auch das zusammenhält. Vielleicht sieht man es in eine der Folgen der 3. Staffel. Ich habe die alle auf Englisch gesehen. Ich habe sie da auf Deutsch, aber ich bin nicht mehr zum Angucken gekommen. Ne? Keine Ahnung, ob es irgendwo erklärt wird. Ihr werdet es wahrscheinlich besser wissen als ich. Könnt es mir gerne in die Kommentare schreiben. Irgendwann werde ich mir die 3. Staffel aber mal in einem Schwung nochmal angucken. Denn ich habe eigentlich fast alles schon wieder vergessen. Wahnsinn, ne? Hier, das andere Teil, das ist total gleich, oder? Ist das gleich? Das ist einfach nur gekontert, ne? Oder? Ja, das ist einfach nur gekontert. Das ist genau das gleiche Teil. Also, für vorne oder hinten, wir werden es sehen. Dann haben wir hier noch die beiden anderen. Die sehen im Prinzip genauso aus wie die großen, nur halt eben ein bisschen kleiner, ne? So hier. Man sieht es kaum wegen meinen Fingern. Wenn es dann später an Ohnezahn dran ist, sieht man das besser. Okay. So, dann haben wir hier dieses Helmschild. Ja, und da natürlich jetzt gleich was dazu. Das sieht ja aus, als ob diese Platten hier zusammen genäht wurden. Kann man da nähen dazu sagen. Und diese Fäden, diese Xe, die ihr hier seht, die haben die gleiche Farben. Also ist ein Guss. Das finde ich halt auch wieder ein bisschen blöd. Ich weiß nicht, wie es im Original aussieht. Keine Ahnung. Aber hätte man das nicht wenigstens auch bemalen können? Einfach schön drüber gehen mit einer Farbe. Das ist ja erhaben. Da brauchst du gar nicht hier jedes einzelne X nachmalen, sondern nämlich einen Pinsel und zack, einfach fein drüber streichen. Und die Dinger sind weiß, schwarz oder braun, wie man es halt haben möchte. Ne? Also das finde ich halt brutalst einfach. Das haut mich nicht vom Hocker. Ist das im Original auch so? Keine Ahnung. Schreibt es mir gerne rein. Ja, und auch hier sind so 2 Noppen, ganz klar, wie auch hier bei den Fußteilen. Und das heißt, unser Ohnezahn ist vermutlich durchlöchert. Ja, lauter Löcher, lauter Vorrichtungen für diese Noppen. Okay, also, aber ich bin gespannt, wie Ohnezähnchen damit aussieht. Dann haben wir hier noch dieses Riesenteil, wo auf Ohnezahns Rücken kommt. Und ich habe hier und da schon gesehen, dass sich dieses Teil bei verschiedenen Leuten ein bisschen verzogen hat und gar nicht richtig auf Ohnezahn passt, sondern teilweise richtig absteht, ja, also gar nicht auf Ohnezahn aufliegt. Da bin ich mal sehr gespannt, wie das bei meiner Figur hier ist, ob das ähnlich ist. Oh, hier ist sogar eine Schraube drin, aha, die haben sogar den Sitz hier, die Rückenlehne angeschraubt. Ach du liebe Zeit, okay. Naja, schön. Oder nicht schön, entsprechend wie man sieht. Aha, hier ist auch noch so ein Noppen drin für Hicks, okay. Der Sattel wurde auch nicht mehr extra bemalt. Großer Gott. Dann hier auch die ganzen Nähstellen. Hat man überhaupt gar nichts gemacht. Einfach nur ein Guss. Und fertig. Ja, und hier gucken natürlich die Rückenstacheln von Ohnezahn durch. Okay. Und hier sind 2 ganz kleine Noppen. Nur 2 kleine Noppen. Hier vorne ist gar nichts. Wird es irgendwo hier reingeklemmt? Also ich bin sehr gespannt. Ne? So sieht's aus. Und dann haben wir hier natürlich noch dieses Projektil für Ohnezahn. Wir haben hier ein leicht transparentes Blau, ganz leicht transparent. Und minimalst irgendwie was an Flammen erinnern soll. Naja, kann man da Flamme sagen? Damit es halt nicht einfach nur glatt ist, hat man halt ein bisschen eine Struktur rein modelliert. Hier das Teil zum Einrasten. Und Ohnezahn wird es natürlich wieder so weit aus dem Maul rausgucken, was ich mega peinlich finde. Echt
warum kann das nicht komplett im Kopf verschwinden? Ehrlich, ihr zahlt so einen Haufen Geld für eine Figur, die dann letztendlich auch noch ein bisschen peinlich aussieht mit dieser Flamme. Aber das ist ja auch nur meine Meinung. Und meine Meinung ist es auch, dass wir jetzt einen Cut machen. Denn sonst wird das Video einfach zu lang. Ja? Also das hier haben wir uns alles angeschaut, plus Verpackung. Und im nächsten Video schauen wir uns dann den wahnsinnig weichen Hicks hier an mit seinem Apparillo Flugapparat, ja, mit diesen Flügelchen, witzig, und natürlich unseren neuen, ja, ohne Zahn, mit etwas zu kurzen Beinen und ja, ein paar Gummibärchen zu viel gefressen. Ja. Also, das schauen wir uns alles im nächsten Teil an und ich bin natürlich auch sehr auf die Geräusche gespannt, denn ihr seht hier, der Original-Batterieanhänger ist hier noch dran. Ich habe sie noch nicht gehört. Wir hören das zusammen und sind entweder begeistert, überrascht oder sonst was. Alles klar, ihr Lieben? Dann sage ich schon mal ciao, tschüsschen, bis zum nächsten Video. Euer auch viel zu viele Bärchen essender Rupi. Yay!